Bevor Herr Bürgermeister, Kolleginnen und Kollegen aus dem Chef der Gemeinderat, lief gestern als Präsident von der Kultur-, Sport- und Freizeitkommission aus mein großes Friede, der schaute auf der Ouvertüre von der Hobbyherstellung 2013 zu Schöffling begrüßen zu können. Die Hobbyherstellung ist eine Aktivität, die eine lange Tradition hat zu Schöffling wird, wie wir auch vor kurzem festgestellt haben, als die 25. Edition. Von Jahr zu Jahr erfreut sich großen Zulauf, sehr gut von den Ausstellern selber, die Redner kommen ja auch von den Leuten, die dann die Weekend kommen an die Sachen gucken, die da hier gestaltet wird. In dem Sinne wünschen wir euch natürlich, dass der Weekend, den Lokalen Samstag und Sonntag nur ihre Vorstellungen wird verlaufen, dass viele Leute kommen, dass da viele neue Bekanntschaften machen und dass für alle, wie ihr so schön seht, Produkte in den Mann bringt. Ich will noch zwei Sachen spezifisch angehen. Den E-Punkt, das ist, wenn wir den Auswahlkriterien für Heiken im Hobbymarkt zu machen. Und den anderen Punkt, du willst bloß mal warten, ob die Tombola, die wir Samstag und Sonntag werden organisieren. Das ist ein neuer Rapport zur Hobbyerstellung von letzten Jahr. Wieder gesehen, zum ersten, zum Auswahl von Mattmachen. Wieder gesehen, an der Hand von Ballon, das ist ein begrenzter Platz, die du hast. An der Sicherheitsgrund kann man nicht einen begrenzten Unzwell von Stern abrichten. Das sind da 43 das Jahr. Wie der schon vorstellen, es waren mehr wie 43 Stunden da, wir können auf dem Markt der Hobbyherstellung zuhören. Es waren dann 40 Stück, sodass man wissen, wie die Jahr für drunten auch ein Auswahl treffen, leider Gottes zu paar Stück, so wenn sie könnten nicht machen. Ich meine aber, dass wir an der Kommission, an Zusammenarbeit mit dem Chefrat, eine gute Lösung gefunden haben, wenn wir sich nicht folgenderweise vorgehen. Wir haben ein Tirage au sort gemacht, wir 6 Leute herausgezogen, an denen natürlich die schlechte Nachricht mitgegeben, dass sie das Jahr nicht können teilen wollen. Die gute Nachricht bei der Sache ist, dass sie nächstes Jahr, was da wollen, da mitmachen, da festgesetzt sind, können mitmachen. Zum zweiten Punkt, zu der Tombola. Das ist ein Albenkapo zum letzten Jahr an der Kommission haben wir dezidiert, wir gegen eine Tombola organisieren. Ein Samstag und ein Sonntag, wo die Besonderheit wird, dass Gewinner am Anfang von erst kommen, die machen hat. Das sind an den Kurier, wo da von der Gemeinde gekriegt wird, gefragt gehen, ob da gibt Samstags und Sonntags jeweils ein Objekt stiften für die Tombola. Und dafür von mir aus eine große Merci, dass der das mit unterstützt. Das Prinzip ist so, dass dann 43 Gewinner Samstag sind, 43 Sonntags und es sind noch nicht mehr 43 Löse. Und hier ist alle Los gewinnt. Das erklärt für mich, dass der Los auch 10 € kostet. Und die Leute, die dann den Los kriegen, die dann eine Nummer drauf stehen. Eine Nummer, die entspricht dem Stand, der Standnummer, wo der hat. So dass Leute, wenn sie ihren Gewinn sicher kommen, können bei euch kommen und dann mit euch ins Gespräch kommen. Und wie weiß, man vielleicht denkt, ja, sehr bei euch auch danach kaufen. Was dann auch gut ist bei der Tombola, den Allies, den du rankommt, man dezidiert, wir gegen der SBL Schöffling Hilfe zukommen lassen, die dort sicher eine gute Verwendung wird, für den guten Zweck zukommen zu lassen. Ceci étant dit, wollte ich nach Merci und auch nach Matt gehen. Und zwar, ich gehe den Bürgermeister, der Merci dann stellvertretend für die Gemeinde, für sein Service und Personal. Für die Unterstützung, die als Zukunft gelassen wir können den Hobbymarkt, die Hobbyausstellung durchzuführen. Dafür Merci und Gemeinde. Und dann natürlich auch ein großes Merci an die Members von der Kulturkommission, die mit ihren Ansätzen, mit ihren Ideen dazu beigetragen haben, dass wir diesen Markt und diese Form können durchführen. Und auch speziell als ein Sekretär großes Merci, die als eine große Hilfe war und eine Stärke bei all den Aktivitäten, die wir machen. So. Ja, das war es von meiner Seite. Wie gesagt, ich wünsche euch ein erfolgreiches Weekend, ein flottes Weekend, dass der Sachen gut in den Mann bringt. So eine Merci für die Nullaufstellen, und ich ging dann fort und als Bürgermeister weitergehen, der Roller Schreiner, dem sich auch ein Friedhaus möchte, probieren und nicht zu richten. Merci. Präsident Yves Marquis von der Kultur-, Sport- und Freizeitkommission, den hast du ganz neu. Wie der gesehen hat, möchte ich ganz schon super. Also ich meine, du Relief und Pol und den Nive, die als reibungslos gegangen, geht an der Kontinuität weiter an
Kultur-, Sport- und Freizeitkommission denkt, das ist ein guter Herr. Ich will mal für dich nochmal aufhängen, dass ich der Mief als eine ganze Equipe merci so für die Organisation von dieser Ausstellung. Wir haben gesagt, dass die 25. Edition da war der Ausstellung schon ein bisschen zum festen Bestandteil von kulturellen Kalender von unserer Gemeinde. Und das ist auch gute so, und das ist auch flotte so, weil wir immer beim Feststellen, und der wisst besser wie mehr, dass die 2D-Ausstellung stattfindet, immer ganz viele Leute kommen, gucken, was da anzubieten hat, und nicht nur gucken kommen wir auch, weil der den oder anderen zu kaufen. Das ist flott, und wir sind froh als Gemeinde, dass die Initiative, die dafür 25 Jahre auch Kraft gegeben hat, dass die auch umkennt, weil ich es flott fand, wenn es Leute gibt, die ein Hobby haben, so wie der da hat, und dann auch die Courage hat, für den Hobby auch ein bisschen an die Publik zu bringen und zu weisen, und auch dann erwohren, dann anzubieten, dann noch der Frau an den Mann, die interessiert, das zu verkaufen, darum sollen wir gehen. Ich fand das ein flott Sache, und ich bin mir als Gemeinde sehr hilfreich, dass wir das alle Jahre können machen. Der Messi geht natürlich auch um ich alle Gute, weil wir können eine Idee haben, und die Kommission kann auch so gut organisieren, wie sie will. Wenn der dann matt sieht, dann geht es nicht. Da stimmen wir lecker hier, da will keiner den als Null erstellen. Das ist Gott sei Dank nicht so, und das ist natürlich schön, wenn man Leute müssen refusieren, man sieht eben ein bisschen von der Platz hier ein bisschen angeschränkt. Ich fand die Formel, die da gewählt wird, wie du mal da rumzugehen, die ist gut, wenn du künstlerisch für ihn zu singen. Ich bin immer froh, sie sind 43 Leute, die einen machen, für denen unterschiedlichsten Hobbyen, Hobby erstellen, Hobbyen, das schon flott zu sehen, dass es eigentlich so viele Leute gibt, die so viele verschiedenartige Hobbyen und wie das dann noch ein Weekend, wo ich so präsentiert zu kriegen, als schon der Wert, ich fand, das ist ein Highlight als kultureller Kalender von der Gemeinde. Dafür ist alle gute Merci, dass alle Jahre immer bereit sind, Italiener zu kommen. Ich wünsche euch viel Freude dieses Weekend. Hoffe, dass ihr noch überzeugt, dass für alle Jahre ganz viele Leute mehr an Sonderwetten passieren. Und dann natürlich, über die Freude soll natürlich auch Möglichkeit tun, eine Reihe von Sachen Last zu gehen. Wie ihr schön seht, dass noch ein bisschen mehr Kästen kommt. Und es geht in die Ohren an die Gelegenheit, die soll ja auch genutzt werden. Ich fand noch die neue Formel mit der Tombola, fand ich super, fand er auch flott wieder der Gebet und so mal flott verschrieben. Wir waren aber flott, dass der alle Leute der Stunde beteiligt an ihren Beitrag durchlegt, an der Hölle schon am Numm für Schöpfling hilft. Auch merci so für den zusätzlichen Don, den wir dann so kriegen. Da ist das auf den Philippinen, im Moment, wo es bisher ist, wir haben nur kurzfristig Reunion für Schöpfling hilft, aber für eine Initiative auch dort zu ergreifen. Und den Beitrag, den dann diese Weekend doch von erst gelichtet, wird sicher auch so auflesen, dass wir da können respektablen Don machen und eine Organisation, die auf den Philippinen hilft. Mein alles Staat trägt auch dazu bei, und ich fand das flott, wie die Synergien ein bisschen so zusammenkommen. Voilà, das gesagt. Und dicke Merci der Kommission, ich alle Guten, den Hersteller, wie gesagt, verbunden mit dem Wunsch oder Überzeugung, dass bei Kästen wie für die große Satisfaktion diese Weekend wird fallen. Dicke Merci an Mononäre werden präpariert, wie das passt, diese Gelegenheit. Und zwar kein Publikum, und aber Aussteller. Und ich gebe euch wirklich alle gute Bitte, darauf zu kommen und unsere Platz zu regeln, ob das Ausstellung die 25 zu stößen. Merci.